Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Offline 1 zu 1 Challenge. Also die zweite sozusagen ist das jetzt, die, wo wir wieder eine Challenge da aufgenommen haben, vor produziert sozusagen, und deswegen konnten wir noch nicht auf eure Wünsche eingehen. Aber ihr könnt natürlich gerne Wünsche auch jetzt hier wieder platzieren und natürlich einen Daumen nach oben da lassen, wäre sehr nice, und den Channel zu abonnieren wäre auch nicht verkehrt. Und ja, was machen wir in dieser Episode? Ja, wir haben uns ein paar Gedanken gemacht und haben uns gesagt, okay, diesmal kommen Teams in 3, 3,5 oder 4 Sterne, auch wieder Zufall natürlich. Und Die Challenge nennt sich „Alkohol ist keine Lösung“. Ja, genau, Alkohol ist keine Lösung. Deswegen, weil du das so schön gesagt hast, wir sagen, erklärst du noch die anderen Parts von der Challenge. Als Erstes mal den Einsatz, könntest du ihn vielleicht einmal zeigen? Ja, das ist der „Alkohol ist keine Lösung“ Einsatz. Das ist so ein Ron Zacapa Rum mit 40 Volumenprozent. Also doch, haut doch noch heftig rein. Wir dachten jetzt, nach den vielen Niederlagen, die wir bereits zusammen hatten, ja, lockern wir das ein bisschen auf. Und ja, es geht folgendermaßen: Also jeder macht ein paar Mal zufällig und danach wird einfach fortlaufend zufällig gedrückt, bis ein 3- oder 4 Stern-Team kommt. Ja, wir setzen danach alles auf manuell, also Passe, also die verschiedenen Pässe manuell, die verschiedenen Hilfen aus. Ja. Das ist, sagen wir. Und dann bei jedem Tor muss da ein schöner Shot genommen werden. Das ist so, genau. Also alles manuell und wenn ich ein Tor kassiere, muss ich einen Shot nach hinten hauen da und natürlich das Gleiche umgekehrt. Das Ziel ist somit wirklich, das Tore verhindern. Mehr als fast, ja, das Tor, eigentlich will man schon Tore Je nachdem, schießen. Ja. Aber je nachdem, irgendwann kann es gut möglich sein, dass beides unmöglich ist. Ja, wir werden es ja sehen und ihr werdet es auch gleich sehen. Jetzt kommen wir doch gleich zu den Teams. Und da machen wir es auch wieder so. Man sagt eine Zahl von an, wenn so ein Team kommt, 3, 3,5 oder 4 Sterne, dann nimmt man das und sonst wird so lange gedrückt auf zufällig, bis man so auch ein Team hat. Und ja, ich würde sagen, diesmal starte ich mit der Zahl und ich gebe dir die Zahl 7. 6, 7. Und da haben wir gleich ein 3-Sterne-Team, MSV Duisburg. Viermal wieder. Viermal die klassische 4 und da haben wir 1, 2, 3, 4. Und es ist ein 3,5 Stern, somit kann es auch direkt genommen werden, FC Lorient. Und ja, dann werden wir da noch die Einstellungen anpassen und dann sehen wir uns dann gleich beim Gameplay. Die Challenge beginnt, es ist Nebel, ich habe das Anspiel und dann mal schauen, was die Spieler so können. Und das Ziel ist natürlich, so schnell wie möglich am Gegner ein Tor reinzuhauen. Aber so geht das nicht. Na, was sind das für Pässe? Manuelle. Ach ja, jetzt, ich hab gedacht, was geht denn da ab? Wir haben ja auf Manuell, ey, komplett vergessen. Jetzt hab ich mir gedacht, was sind das für scheiß Pässe? Aber wir haben ja alles auf manuell. Das ist ja. Und deswegen auch die Schüsse so scheiße. Genau. Ja, aber für das nicht so manuell ist, Ziemlich scheiße. Spiele ich richtig scheiße. Schön da abgefangen und jetzt komm. Zeig dein Pace, Morris. Oh mein Gott, hat der Tempo. Und jetzt die Flanke. Abgefangen. Wieder abfangen und einfach mal einen Schuss versuchen. Wunderschön. Oh mein Gott, sehr schön versucht. Bekommt den Ball, schießt da. War das jetzt ein Schuss? Ja. Ja, es war tatsächlich ein Schuss. Man mag es kaum glauben. Die erste Halbzeit 0:0. Hoffen, in der zweiten Halbzeit gibt es mehr und ja, gibt es überhaupt Shots? Man weiß es noch nicht. Oh, jawohl, so. Und jetzt durch. Jetzt komm durch. Jetzt komm, zeig dein Pace, zeig dein Pace. Oh, mach das doch! Nein! Gut gezielt. Nein! Wieso? Nein. Nein! Nein! Nein, nein, nein! Oh, weg mit dem Ball! Und jetzt was? Ah, Ja, okay. genau. Ja klar, du hast mich gefoult. Übelst gefoult. Ja, das war ganz sehr schön. Gut. Das war ein super Freistoß. Oh komm, den haben wir da. Den haben wir da. Den haben wir da. Oh, schieß! Nein! Jetzt wird es gefährlich. Jetzt wird es verdammt gefährlich. Nein, nein! Also, Chancen sind eigentlich da. Aber wahrscheinlich habe ich das jetzt gesagt und kassiere da. Nein! Ach, schön, Torhüter! Nein! Ah, abseits! Ah, was wäre das unverdient gewesen? Nichts da. Das war es Ja, mit den Verlängerung. Regulären 90 Minuten. Das geht ab in die Verlängerung. Okay. Viel zu schlecht. Oh, das wird gefährlich. Oh, Torhüter! Nein! Oh, was für ein Glück war das denn? Wo schießt der daneben? Oh nein, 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 nein! Ja! Ja! Völlig verdient. Sowas von unverdient. Wunderschön gemacht. Aber irgendwie muss ich so sagen, freue ich mich. Ich darf ja, einen Shot nehmen, da wir den Shot. So. Zum Wohl. Dankeschön. Oh. Oh. Zum Glück ist es nur einer. Ah, jetzt kommt der zweite gleich. Meine Güte. Sehr schön durchgespielt. Komm schon, lauf! Nein, zu langsam. Oh, schön. Und jetzt das Tor. Komm, mach das Tor! Nein! Ah, zu schlecht. Und das war's. Ja, verdient gewonnen. Wieder aber nur ein 1:0. Aber das heißt für mich, es gibt den zweiten Shot da. Der Verlierer-Shot, also eigentlich wird der Verlierer belohnt. Ja, Ja, kann man so sagen. Jetzt noch, ja. Na, der zweite Shot. Oh, das ist eigentlich noch einiges, aber egal. Prost auf Ex! Ah. Oh. Völlig verdient. Doch. Tut gut! Tut gut! Zum Glück werde ich noch mehr Tore gefallen, sonst wäre ich am Ende dieser Episode wahrscheinlich komplett von der Rolle gewesen. Oh, das war es eigentlich schon fast. Wir sind eigentlich am Ende, kann man sozusagen sagen. Ja. Ich hoffe, euch hat diese Episode mit der Challenge da gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Nicht Also für vergessen. uns war es recht witzig. Es macht echt Spaß. Ich muss sagen, solche Sachen machen viel mehr Spaß. Wenn etwas dahinter steckt, ja. Wenn du weißt, wenn ich ein Tor bekomme. Ja, eben, es macht irgendwie mehr Spaß als das FUT Draft, also online zu spielen, weil einfach, ja, da ist so viel, wo falsch läuft. Meiner Meinung nach, man dominiert Spiele, man verliert sie und da ist es irgendwie ausgeglichener und eben mit Challenges noch mit dem Alkohol löst keine Probleme oder löst alle Probleme, wie ihr das auch sehr gerne sehen möchtet. Aber ja, das, keine Ahnung, ich habe komplett den Faden verloren. Merke schon den Alkohol. Ich möchte sagen, wenn ihr noch mehr Folgen sehen wollt, Daumen nach unten. Nein. Ja, genau. Da seht ihr nochmals das unverdiente 1:0. Wunderschön. Unverdient, Tor aber des Jahres. Tor des Jahres, ja. Nein, nicht so schön wie bei der letzten Challenge, mein Tor. Hast du das, wenn du das noch gesehen hast, immer Link unter die Beschreibung anklicken. Ein Hammer-Tor von mir, unglaublich. Tor des Jahrtausends. Und ja, jetzt sind wir wirklich am Ende angelangt. Also lasst mich wissen, ob es euch gefallen hat. Mit Daumen nach oben, mit Kommentaren, was für Challenges ihr noch so sehen möchtet. Und ja, das war's komplett. Schönen Tag, schönen Morgen, schönes Wochenende. Ja, also korrekt, ihr wisst, wie es korrekt geht. Und korrekt geht einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Ciao.